In der Samstagnacht zum 23. Juni befuhr ein 19-Jähriger mit seinem VW Golf die Langenbacher Straße in Richtung Hartenstein. Am Ausgang einer Linkskurve verlor er kurz vor der Einmündung zur Wildbacher Straße die Kontrolle über den PKW. Er schleuderte nach links von der Fahrbahn und prallte mit der Beifahrerseite gegen einen Baum. Der Fahrzeugführer wurde schwerverletzt ins Krankenhaus gebracht. Die 17-jährige Beifahrerin verstarb noch an der Unfallstelle. Am PKW entstand Totalschaden in Höhe von etwa 7.000 Euro. Die Langenbacher Straße war für ca. 5 Stunden voll gesperrt.